Hallo Leute, heute gibt es ein Black Friday Update für meinen Laptop. Dazu habe ich diese schöne 2 TB Samsung Evo bestellt. Und die kommt jetzt in dieses Laptop rein. Dafür die alte 500er raus, habe ich natürlich gesichert. So, und die neue 2 TB. Da steht es nochmal. 2 TB. Kommt jetzt hier rein. Deckel drauf. Schraube rein. Akku rein. Und dann geht's los. Restore.